T in Memoriam B. Hingesichelter Mond, radioaktives Debakel, Hiroshima geklont, strahlende Tabernakel, Reaktionen in Kette, Informationsagonie. Europas leuchtende Städte gehen mutierend ins Knie. Et ressur exit tertia di. Der zweite Tag geht davon. Wir sind im Vierten, doch sieh, dein Bleiben erinnert. Passion. Das Nisten der Trauer. Das Nisten der Trauer im unbewussten Refugium der Seele, dicht unter der Haut. Ein traumloses Brüten unter den Krusten des Lächelns, das sich nicht und niemandem traut. Das Flattern der Ängste im subkutanen, Lied überwölbten Schlafsaal des Lichts. Beschwört und zitiert die klirrenden Fahnen, mobilisiert die Verneinung des Nichts. Motag. Nichts als die hörbare, abgehobene Logik unaufgehobenen Seins, Alogisch ostinant, verschrobene, verzopfte Gegenwart des Scheins. Wer auf sie hofft, muss Trauer tragen, die sich als Fröhlichkeit drapiert. Wir haben weiter nichts zu sagen als dies. Wer überhört, verliert. Applaus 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 Musik Genosse Hauptmann, die Veranstaltung ist beendet. Jawohl. Jawohl. Ende.